Je vous mets le brassard, donc ça fait office de garrot. Bonjour madame, is hier Tour komen? Pro Tag bräuchte man im Elsass 500 Blutsäckchen. Natürlich ist also das Blutspenden auch wichtig. Dadurch heute empfangen wir in Sels, wo 5 bis 6 Mal pro Jahr das größte Blutspenden organisiert im ganzen Elsass. Da kommen Leute her, das erzählen wir euch jetzt. Hop, c'est bon pour moi, merci. Bonjour. Vous savez combien de dons vous avez donné déjà à peu près? Je pense dans les 300. On ne cherche pas le débat des records. C'est rentrer là, c'est faire un geste. Hein. Und mein Hausdoktor hat gesagt, Blutspende, Plasma geben, ist gut fürs Blut, so sich frisch regenerieren. Donc sind die ganzen Mikroben verfallen, verfliegen. Ouais. L'ambiance dans le sommet da und den Empfang. Super. Buvez bien surtout. Wenn der Kollekt von Sels vor 5 Jahren nur in der 80 Blutspender empfangen hat, sind sie heute 232. Für das französische Blutinstitut ist es der größte Kollekt im Elsass. Dort gibt es Quiche Lorraine mit Kopfsalat. Und noch gibt es als Dessert Obstsalat. Das Erfolg ist der Michael, der sich gegründet hat, zu verdanken, wo immer mehr Leute überzeugt und sich auch um die Stimmung bekümmert. Sollen Abend was Fasnacht. Gut, schön, dass wir gekommen sind. Jeder macht ein bisschen etwas für den Don du Sang, für die Promotion du Don du Sang. Jeder redet sich herum und jeder bringt sein Leid mit. Und jeder bekommt das erste Mal, bringt wieder eben auch nichts mit. Und c'est un peu effet boule de neige. Und voilà. Blutspender, die von manchen entschieden haben, eine Covoiturage zu organisieren. Um einen Schritt weiter zu gehen, neben dem Blutspenden kommen sie auch alle Geburt auf Straßburg, um ihr Plasma zu geben. Vous avez mangé? Oui. Vous avez déjeuné ce matin et vous êtes hydraté ce matin? Petit déjeuner, pris un jus de pomme encore sur place. D'accord. On prend 715 ml, on va prélever. Ça sera plus long que d'habitude. Ça met 45 minutes après tout. Plasma ist das flüssige Teil vom Blut, wo aus Wasser und Proteinen zusammengesetzt ist. Là, il y a un filtre, donc il y a le sang qui va dedans. On sépare le plasma par filtration et les globules rouges et les cellules. Donc le plasma, il va dans la poche, là, et les cellules vont dans le réservoir qui sont rendus du coup au donneur. C'est important de le faire parce que si nous n'arrivons pas à fournir des immunoglobulines aux hôpitaux, ils vont aller chercher leur plasma ailleurs. D'accord. Là où le don est rémunéré. Dans les dernières années et pour les années à venir, la demande de plasma va énormément augmenter. De ce plasma, on va extraire des protéines très importantes qu'on appelle les immunoglobulines et qui vont servir à des maladies très particulières, comme les maladies auto-immunes. On a constaté que ces immunoglobulines étaient très efficaces et elles ne peuvent venir que du plasma des donneurs. Es ist naturell gewesen, denn jetzt arbeite ich in Aldersheim, aber vor ein paar Jahren bin ich im Spital gewesen und dann habe ich Transfusion gemacht. Dann ist es ganz so gekommen, das Blut zu spenden. Ich bin zu der Pompier und nachher bin ich ein bisschen mehr mit so Leuten geworden, wie halt Blut gebrüstet haben oder Plasma. Und dann habe ich halt nachgedacht, ich kann vielleicht auch spenden. Vous pouvez bien garder le pansement 2 heures minimum, pensez à bien vous hydrater, aller manger avant de partir, rester au moins 20 minutes à la collation, pas de sport pendant 24 heures et éviter alcool et tabac pendant 2 heures. In 2 Wochen wird die Klick, wenn es will, wieder ihr Plasma geben. Das französische Blutinstitut von Straßburg zählt 70 Plasmaspender pro Tag, was unserem Institut das größte Plasmaspenderhaus von Frankreich macht. Und wenn bis vor kurzem die Minibusse vom ÖFS den Spender direkt in den DRV komisch holen, lässt er heute Spender in auf Straßburg zu kommen. Also, wenn ihr gesund sind und das noch helfen will, braucht ihr noch gerade Rendezvous nehmen.